Meine Freunde, jetzt geht's los Jetzt geht's los Jetzt geht's los Schleife Ja, ja Jetzt geht's los Jetzt geht's los Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los! Uwe! Nur das Team gewinnt! Oh Gott, ich guck so, wenn ich mich anspringen hab. Franchi Pflanz Lachen Villers Jetzt geht's los! Uwe, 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 du moiter Jaumeu! Uwe, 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 Uwe Doch, alles weg! Du bist doch richtig, nein, zumalger! Das hat er nicht zum Dorsen heute Zeit. Ja, doch. Ja, was ist das? Na, ich will noch mal draus messen. Komm, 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 komm. Wie kostet das? Ich mach's gar nicht so groß. Wir haben euch mit dem Space-Later. Wo bist du nächstes Mal? Genau, mein Scheiß. Nein, nein, gar nicht. Alles will mal. Ich will mal die Freude, der Rekord. Ja, die macht das öfters beim Uni, wollt ich? Jawoll, das gibt Schnitte! Seid ein Maschinenkostetur! Gang zu Wolter! Gang zu Wolter! Ja! Uwe! Schau mal! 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 Oh, das sieht richtig scheiße aus. Das sieht richtig scheiße aus. Das sieht so scheiße aus. Sehen Sie mal, Papa, was du sagst. Ja, mein Gott. Der hat keine Kaffee verziehen. Oh, guck mal, wie geil der heute ist. Der friert sein Marc ohne sein Fass. Sandra, Sandra, willst du einen Nasskassierer haben? Nee, das ist doch gut. Das ist Lachen. Nee, das ist doch gut. Ich bin immer noch so in der Hübe. Ja! Läuft das sich richtig gut aus. Doch! Das ist besser wie vorher. Doch! Ein paar Mal ein bisschen weiter nach, Sandra. Ruhige Giertel ein bisschen in Ratschen. Was haben wir ja? Was haben wir da? Nein! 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 Sonst kommst du auch rum. So ist im Honolang ja auch nicht. Ja! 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 Hey! Hey! Ja! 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 Mach hinten auch noch mehr, komm! Ja! Ja, guck mal! Da flutscht's! Ja, ja! Da flutscht's! Ja, ja! Da flutscht's! Jawohl! Hat ja schon guter Haarfach, gell! Ja! Der ist besser, der Hände, der Schleiberli, der Hände, Schleiberli! Augenbrauen auch, oder? Ja? So, wie? So, wie? Heute Abend, dann fängt die sich in Ulmhorn vorbei nach. Ich hab sofort eingelutscht. Da waren Augenbrauen noch bitte dabei. So weit haben wir. Heute haben wir noch draußen gelassen. Jetzt muss noch einmal... Jetzt ist es klar. Jetzt ist es klar. Das ist eher... Claudi! Ohohoho, das zieht! Ohohoho, das zieht! Ohohoho, das zieht! Ohohoho! Ohohoho! Geiles Bild! Geiles Bild! Das zeig ich nachher, Obe! Ja, da war er noch nüchtern. Du musst nicht weiter durchlehen sehen. Da war er nüchtern, wurde es gesagt. Da war er noch nüchtern. Aber jetzt hätte ich meinen Fein, bevor ich den Spiegel rumflächeln. Ohohohohoho! Das ist vielleicht das Leichter. Das ist vielleicht das Leichter. Der ist noch da. Ich drehe die Spiegel rum. Vielleicht dauert das bisschen wieder nachwechseln. Sandra, machst du den Augenbrauen auch los weg? Wenn ihr einen Abend euch begegnet und ich kriege, dann ist die weg. Wovor schon so ein Handicat wäre, wären sechs durchgeflogen. Willst du hinterher noch irgendwie ein Lauteater? Jetzt ist es eh schon spät. Wir müssen ein gemeinsames Foto machen.